schon zanter lange Joren fordert der Zollosung von Cannabis zu medizinischen Zwecken am Interesse vom Patienten für das Weltprogramm 2013. All Mittel, was die körperlich oder psychisch Leiden verringern kann, soll zugänglich sein. Wir sind also ganz begeistert über diesen Text, da wird nämlich Zustimmung gehen. Nichtsdestotrotz muss ich aber darauf hinweisen, dass der Autor von diesem Text überreglementiert wird. Und da gehe ich der Madame Lochschi an ihre Kritiken auf der ganzen Linie recht. Du hast für das erste Mal die Lust von Krankheiten, für die den Treatment mit Cannabis erfrogen und so eingeschränkt. Für uns ist das eine Frage effektiv vom Vertrauen zum Doktor, zu seinem Wissen und auch zur Liberté Therapeutik, die muss da sein. Der zweite, dass den Zugang den angeschränkt ist, auch da erschließt sich als nicht, für was da die Delivrance limitiert soll sein, ob die berühmte Pharmazie hospitalière, wo der Moment nicht mehr am Land gibt. Ich meine, alle Apotheken hier am Land stockiert wesentlich mehr gefährlich Medikamente, wann so ist, wie der Kollege Dr. Merten gesagt hat, dass die normal Apotheken können beliefert gegenüber die Apotheken, die Pharmazie hospitalière, dann ist das vielleicht kein so großes Problem. Mehr effektiv soll der Patient können mit seinem Apotheker von seinem Vertrauen da zusammen schaffen. Was mich immens gesteuert hat, ist die Problematik, die abgeworfen ist, auch von der Madame Lochschi, von der U-Baukapazität, die nicht groß genug wird. Für Wert ist es nicht möglich, wenn etwas gebraucht wird, für dann zu sagen, man dann dürfen auch, sie wird staatlich oder sie wird privat, Entreprisen natürlich unter der nächsten Kontrolle, das umbauen. Das ist so einfach eine Beschränkung von der Ökonomie, die komplett anormal ist. Ein letztere macht, dass die Schmerztherapie am Allgemeinen, die an Eisenähren hier am Land nach immer stiefmütterlich behandelt wird. Und da mehrmals nicht viel, allein die medizinische Verwendung von Cannabis wird heute ein Problem nicht lösen. Wir brauchen da eine wesentlich mehr grundlegende Änderung an der Haltung. Und ich meine, mein Kollege Fernand Kartheiser in seiner parlamentarischen Aufruf vom 4. von diesem Monat die Frauen abgeworfen, aber sie sind ganz gespannt, was da Lösungsansätze kommt. Nicht ein Mensch, der schon chronisch Peng erlitten hat, weiß, wie schwierig die Situation ist. Hier machen wir einen Schritt in die richtige Richtung.